Okkot jaduas. Modua. Eokot nsim yotibenontokoŋa. Prepi. O nsino, tans nsino. Eokot tans konomia. Aso zombies. Pata dontan yin lonineprint. Ayo, boimi bravo rubine. Em grot Schnapsal. Pata, schall af de Zombies, af da Kakariko. Wenn die noch lebt. Da rasten sie da noch mehr. Warte mal. Und du Blemidipf. Wer haust denn du? Pass auf, man muss dich grot treffen. Also mal schwer ein bisschen drauf. Rubine. Jetzt jog ich wieder. Pass auf, Morto, bist du wieder noch? Okay, Buam, das heißt, wenn ich Geister fang, kann ich da eintauschen. Gegen Moneten. Das ist ja. Oder nur einen roten. So, wie schaut der Ratten aus? Eine Pizza. Kakariko, ich komm jetzt. Hoffentlich kommt die ein bisschen schöner. Wobei, schön, wenn Tag ist, dann geht da raus, na. Fällt dir gar nicht auf, dass sie mir vergangen sind. Pass auf. Aber meine Waffen, oh Gott, der geht immer schön. Mein guter Bumerang. Mit dem war ich glücklich. Bei der Kakariko gibt's keine Wachpost mehr. Sie wollten nicht mehr, was treiben Sie da? Warten Sie da. Geht der? Wo ist die? Alter, hier noch ein Dampf. Und? Ja gut, so Komiker. In Kakariko, da kann ich mal, warte mal. Der Friedhof. Alter, der Großvater ist da draußen. Der Friedhof. In 7 Johr werd do wol gewachsen sei, oder? Mit die Witten. Die Wundererbsen. Ich glaab, die hätt ich früher pflanzen sollen, oder? Ja, die bringen do nix mehr. Wo is dieser? Bei der lauter Schnapsflaschen hier hinten. Ja gut, do bin ich erwachsen, jetzt muss ich saufen. Wie schaut do hinten aus? Do was gewachsen. Was is das do? Was? Und? Du Pfeife? Kreuz abgehaut. Hey, du, wart einmal. Flaschen hier. Also Boom hab ich schon. Das is ja enorm. Ja, pass auf, was kriegt jetzt? Diamanten, pass auf. Fünf Stück. Leg einmal. Den Container. Oh, bums. Hey, do hab ich sieben. Oder acht, besser gesagt. Wenn wir grad Maximum haben. Ja, pass auf, ich muss noch Kakariko. Wo tu ich do? Hat Chefin Probleme mit den Hühner? Ein glückliches Händchen für Hühner. Eher net. Ja gut, nimm mit. Ich mein, eine Kicke in der Hosen hat aa net jeder. Da sin wir da unten. Da war doch was zum Planschen. Wart mal. Was is das? Oder hätt ich da runner können? Ein kleiner Link. Wobei, 6 Meter weit is net gewesen. 2 Meter weit behaupten, ich muss ein bissel suchen. Pass auf, ich fang mal da hinten an. Nebenbei noch ein bissel Rubine sammeln, gell? Da was drin? Ja, net, oder? Und wer ist da zu Haus? Ja, der Macker. Immer noch. Die mächtige Impa, die woll ich schon. So, da hat er ein Herzteil, wie komm ich da ani? Das hat mich ja net gut erinnert. Hat er das gesehen? Scheiße, das Herzteil. Wie soll ich da anikommen? Bei den Skulltulas, da war eh nix, oder? 15 Stück hab ich. Und? Sie sind noch daheim. Bin schon bei 15. Deine Kinder, die haben mir nix gegeben. Ja gut, aus der, gell? Ich sag mal, ab 20, dann kriegst du wieder was. Bei der Welt da, der Bogner. Oh Gott, der Blutnick. Komm, ich komm dich gern um. Mit dem Geklimper und seiner Rumballerei. Da sind wir als erwachsener Link. Geht da rein, was? Da war der Container. Aber wie soll ich da uffikommen? Ja gut, da muss ich hinten uffi, oder? Da geht von hinten ein Weg uffi. Da kommst du wahrscheinlich auf die Plattform uffi und kannst umspringen. Das war nicht der Plan. Alter, was ist da los? Ihr pennt da hinten. Da die Vogelscheuchen. Da hau ich gleich wieder ab. Also, bevor ich da lang rumtrödelt, ich marschier uffi nach Goronia. Auf dem Weg find ich bestimmt ein paar Moneten, was möchten ihr? Verkaufen. Mit dem Geist haben. Also den Geist will ich da gar haben. Pass auf, da kummt der Deichhafer, seit neuestem. Aber er hat da immer das gleiche Klump. Der da drüben ist der Magilon. Freunde, nach Darunia. Meine Rüstung brauch ich. Die Gnete treib ich schon auf. Ja, ich bin hier. Aha. Den gedacht, dass man springt. Au, bumm, da unten. Da war was. Jawohl. Was ist da? Ach so. Mein Gott. Und wie kommst du auf, schön? Ja, kann ich aufklettern. Aber, wie ist es nochmal? Zumindest nicht mit der Bombe. Peter, Wurm. So geht die Nummer. Etwas profimäßig. Nummer 16. Da drüben ist der Container, gell? Den krieg ich nicht. Alter, wie der deppert wieder ein paar Felsen, gell? Dann kratzt sich schon zusammen. Dodongo, ja, der lebt nimmer. Was hab ich wieder geschlagen? Mag ich überhaupt behaupten, die Gegend ist ein bissel gefährlich geworden. Da sind wir auf der Lon-Lon Farm. Ich mein, ich krieg doch jetzt mein Pferd, oder? Endlich. Die Kiste hab ich geplündert. Bei der Kicke geschlüpft, die Luder. Jetzt hab ich das Händel in der Hosentaschen. Pass auf, haben wir gleich. Okay, Mann, 200. So, Geronen, wie schaut bei euch aus? Hat sich da was verändert? Da sind wir, da hinten war doch ein Kammerl, oder? Da hinten, oder? Da war ein Kammerl mit lauter Felsen, die man sprengen kann. Aber ich glaub, wir sollten jetzt beschoppen gehen. So, mit den Geronen sind natürlich fort. Oh Gott, was treib ich? Jetzt hab ich meinen Geist gesoffen. Oh Gott, der wollt ich eigentlich verkaufen. Einen Geist geext, warum nicht? Das hammer jo dazu. Und meine Rüstung, wie krieg ich die? Scheiße. Mit einem kleinen Link hab ich nicht kaufen können, weil's klar war. Und jetzt? Aber bumm, wenn da nix mehr los is, dann mach ich den doch. Dann sparen mer meinen Geist aa. Möcht ich umschauen. Pass auf, pfeif damit nix. Badabum. Mit ein bissel Geduld, gell? Dann kommst du mit. Ohne dass du hinrennst. Siehst du das? Lauter Felsen. Was gibt's noch nicht? Zefix. Hab ich schon wieder gesoffen. Ich hab eine Geistersucht. So, ich mag fast behaupten, da hinten gibt's einen Container. Mit ein bissel Glück. Aber ich glaub, wenn ich hinten bin, hab ich keine Bomben mehr. Alter, was hat denn noch? Die gehen nicht. Bei zwei Kisten. Oh, super. Rubine. Da gleich nochmal. Ein Bombe hat sich gelohnt. So, noch einer. Also, bumm, ein Reinfall. Hätt ich mal ein Herzteil. Pass auf, da hinten war doch der andere, oder? Ist der noch da? Aha, er noch da. Wo sind deine Freunde? Für 200 Rubine. Speicher mal. Ein Langschwert. So, ich mach dabei ein Langschwert. Geht das vonnöten? Wenn ich hab ein Masterschwert, was tu ich da mit dem Langschwert? Marsch zurück. Wenn, dann brauch ich jetzt mal meine Rüstung. Ich mein, das Langschwert kann ich mir immer noch holen. Pass auf. Wo geht der dafür? Wo bist du? Da sind wir, du Bäumchen. Wo suk mei Korten? Also blinken dut en Kakariko. Des holt sich mol schön widder obi. Dort den Kakariko. Eigentlich wollt ich jetzt uff en Berg uffsteigen. Awwer ich glaab, do geht nix. Wir benötigen die Rüstung. Domit kummst du nicht weiter. Olle Buam, wie gut, nup. Gekonnt. Seht das? Ja, doch. Pass auf. Listen. Was möchten Sie? Nach Kakariko sin mir schon unterwegs. Nur das Problem is, ich hab kein Plan, wohin.